Das ist eigentlich so lustig, Alter. Mit Red und Marcel, Alter. Wer hätte das gedacht? Ja, Digga. Let's go. 2003. Ja, Moin. Ja, Moin. Oh, Starter, Digga. Ich hör direkt Red seine Elsert, Alter. Ah, Digga. Nein, hab ich... Ah! Oh mein Gott. Oh mein Gott. Den anderen hole ich... Oh mein Gott. Ich hab damit irgendwann gemacht. Wie schlecht war der Typ denn? Oh mein Gott, Alter. Was mach ich mit denen? Das war nice. Was? Oh nein! Nein! Hinter mir! Coco Comrade, wir machen das jetzt hier im MG-Taktik-mäßig. Da ist viel versucht. Ah! Links. Ey, er holt mich auch, Mann. Priester ist der Beste. Ah, er holt mich direkt. Der hat irgendwie, oder so. Ich hab's gesehen. Ey, Digga. Wenn er uns... Ey, Priester ist der Beste, Mann! Ich kann mich wohl denken, Mann. Die werden ja so gesmackt, Alter. Oh nein, Digga. Von hinten, Alter. Die Elsert mich, Mann. Die liegt doch da. Priester, Digga. Auch wieder Orbi. Oh, ich hab gemessert, Digga. Das ist so eine Kunst in Blackout 2, Digga. PRIESTER! So, schau einfach Orbi aus Prinzip aus. Priester, komm, Baby. Ich liebe, dass man vergisst einfach alles, wenn man im Gunfight ist. Oh mein Gott. Man weiß gar nicht mehr, was man ist. Im echten Leben. Wer man ist, was man ist. Ich weiß nicht, ich verg... Oh mein Gott, wie viele Gegner sind da, Alter? Boah, Hubschrauber, Hubschrauber, Hedlitz, Beste! Nein! Priester, Mann! Priester, Mann! Wie viele sind hier? Schweine, Priester, Digga. Schweine, Priester, Digga. Kann ich jetzt kurz vor Nuklear sterben, ne? Ey, die nehmen mich so hoch, Digga. Dieser Level 5. Ich helfe dir auch. Komm mit. Ey, dann krieg ich Apo. Ich helfe dir auch. Oh Mann, Marcel, Mann! Ey, was denn? Ich stehe 6 zu 12, Mann! Digga, das hab ich auch nie gesehen. Ihr beiden steht 6 zu 12 von 5 zu 10. Wir haben A gesneakt. Ihr habt den Typen mit 8 zu 0. Nice, schön, Marcel. Ich hab schon wieder Blackscreen. Digga, Mann! Es fängt schon wieder an. Oh! Warum krieg ich die ganze Blackscreen? Was? Hast du Games on, Red? Ja, hast du nicht Games on, Digga. Kannst dir Sound von wenigstens, wo die herkommen. Der Red-Mode, enttäuscht mich nicht, Alter. Ich hab euch vermortet bis zum Tod, Mann. Ey, ich krieg Krebs, Mann. Ich krieg Krebs, Mann. Ich krieg Krebs. Ich krieg Krebs, Digga! Ich hab sogar pre-feiert! Oh mein Gott, warte, Jungs, warte! Euer Boy, Barca macht jetzt Orbi, Mann. Digga, das ist der Mann. Er verlagte ich jetzt zu Reds Elsat nach einer halben Stunde, also... Oh mein Gott! Warte, warte, warte! Hier, fuck off, Mann! Ich bin auch kurz vor, ich bin auch kurz vor. Wow! Let's fucking go! Let's go, mate! Weed! Oh, Weed for my life ist so'n Huhan, so nicht auf der Stelle. Oh, einer ist auf der Stelle! Oh, nein! Ich hab nur ne Remington, Digga. Ah, jetzt hab ich wieder Munition. Let's go! Ja, lol! Was?! Ich hab aufgehört, auf ihn zu schießen! Ich hab schon auf den nächsten geguckt, auf dem Radar! Oh, Mann! Da kommt's schon, Alter, jetzt aber! Ah! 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 Ich krieg nichts ab, Alter! Ja! Ich liebe den Girls, Digga! Das ist genau das Gleiche! Ja, da krieg ich auch nichts ab! Ah, ich krieg schon wieder Blackstream-Wertig, wie Opa! Oh mein Gott! Oh Gott! Ich glaub, ich lebe sogar! Ich seh's gerade bei Agato! Ja! Ey, ich war kurz davor, als ich den Scheiß-Monitor kaputt habe! Ey Digga, ich hasse das! Wie konnte ich das überleben, Digga! Das war eigentlich schon unfair, dass ich das überlebt hab! Ich muss anfangen! Es ist immer unfair, dass du's überlebst! Ja, wird mir wieder geklaut! Danke, Anton! Bitte, Digga! Du bist du aufkar! Oh mein Gott! Du bist nicht mehr aufkar! Oh mein Gott! Ja, du bist nicht mehr aufkar! Jungs, ich muss hier weglaufen, Digga! Der jahr hat nicht dieser eine Typ! Zwei Minuten! Oh mein Gott! Die spawnen jetzt hier bei mir! Oh! Ey, ich bin noch nie so nervös gewesen! Digga, was wollen die alle hier? Warte! Wer ist das? Nein! Der kommt genau nicht auf, um zu schießen! Digga, Anton! Ich hab Angst! Ich hab auch Angst! Nein! Schau klar! Oh mein Gott! Ich hab eine, Marcel! Da ist noch einer! Ja! Nein! Ey, ich bin so nervös! Ja, Digga! Robi, raus! Raus! Alles raus! Oh mein Gott! Ey, Jungs, helft mir! Ich komme! Ich hab Links von dir, Red! Ja, Digga! Super, super, super! Kommt noch einer oben! Ich hielt ihn an! Du kannst ihn töten! Kommt noch links einer! Links! Ich hab ihn getötet, easy! Digga, wie viele Leute sind hier gerade? Ja, das ist alles... Ja, das wird... Digga, ich werde noch... Ich kann schon wieder Black screenen, Digga! Ich muss mich wieder hinlegen, in so eine Schwuchtel! Ja, Digga! Komm! Ich hätte nur Prär machen können, Digga! Ich krieg den ganzen Black-Squins! Oh mein Gott! Was für ein Spawn! Oh mein Gott! Ich komm raus aus dem Zug, Digga! Wie Superman Reborn, Alter! Springt da so raus! Oh mein Gott! Jungs, ich hab so Angst, Digga! Ich hab so Angst vor denen! Ich hab mir getötet mit Black-Squins! Ja, der Cross the World holt mich natürlich! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Gameshound? Digga, Gameshound ist okay, hab mich dran gewöhnt! Aber ich bin exkrile Dumpel! Nuklear, Digga! Ja, Digga! Jetzt kann ich auch mal wieder ein bisschen Reckless spielen! Ich wollt unbedingt die Nuklear gerade machen! Ich hab so gesweatet! Ich hab nichts gechallenged, ne! Eigentlich immer übelst... Ja, komm! Multi-Legend, Mann! Dein Dad, der dir alles beigebracht hat in diesem Spiel! Wuuu! Das gab dich hier weg, Mann! Oh nein, Alter! Ja, hier, komm! Oh, der ist so im Headquish da vorne! EMP! Ja... Oui! Ja... So ernst... Wie viele Leute noch in den Zug kommen? Oh, er challenged... Ich hab mich auf die Ecke geguckt, aber... Der challenged ist, Digga! Er glaubt echt, der holt mich so! Oh mein Gott! Ich bin wieder Black Screen, Digga! Oh mein Gott, Digga! Pro-Gamer, er ist so viel besser als du! Hey, Red! Ich will nicht wissen, wie oft du Black Screen und gegen Schall schon gesagt hast! Ich lebe mich auch immer hinten, wenn ich Black Screen hab! Na, immer! Ja... Ja, zuck' ihm! Scheuerhattet, Mann! Ey, meine scheiß Naht reißt gleich auf, Digga! Absolut offene Wunde! Jetzt sterbe ich, Alter! Yeah... Ich weiß nicht, was ich gegen diese Black Screen machen soll! Er bin... Red, Mann! Was denn? Du mit deinem Black Screen! Vielleicht so trebst, Mann! Ich hab grad ne harte Imi-Kabel entfernt und es ist aber kaputt gegangen! Was machst du, Mann? Ey, ich brauch ne Zange, Digga! Ich brauch ne Zange! Oh, ich hab so die Rammingen jetzt auf, Alter! Oh mein Gott, ich hab ja auch weiter gefickt! Komm her, Digga! Komm her! Digga, ich hab keine Moonen, Digga! Ich hab original keine Moonen! Oh mein Gott! Die Con! Ich will der Allerbeste sein! Ich will der Allerbeste sein! Ich will der Allerbeste sein! Oh, wie's laggt, Alter! Ganz allein lag ich, Digga! Oh, keiner hört mich auf! Digga, sehr gut an's Muster! Ich kenn den Decks nicht mal richtig! Oh mein Gott, die Con, Digga! Oh mein Gott, ich hab gestorben! Ich hab die Rammingen, die Schüsse kommen so auf der Zillwende ab, Digga! Ich hab einfach von Zwang, Digga's Trick gehabt! Und ich bin einfach durch den heftigsten Noobs aller Zeit gestorben, Digga! Was?! Leck! Amana! Ksujuk! Oh, wie für die nächste Runde! Oh, ich hau noch raus! Oh, einer setzt die letzte 10 Sekunden ein! Wow, richtig smarter Moofy! Wer war das, Digga? Ich, Digga! Sorry, Alter! Was? Bist du dumm? Richtige Goofy-Aktion, Mann! Rpg-Frank hochladen! Ich wollt auch grad sagen! Rpg-Frank! Du rennst doch durch die Straßenbahn damit! Jawoll! Red! Nein, du bitte! Nein! Ja, Marcel! Ja, boah! Anton ist der beste Spieler mit der Small, Digga! Bin ich auch, Digga, ich spiel sie jeden Tag! Ein Vorteil! Ja, komm, Marcel! Ey, Digga, Mann! Ich treff nicht mal Red! Ey, Digga! Was, Red?! Ja, Digga! Digga, du bist absolut immun gegen alle Bomben! Ich hab null Kills bis jetzt gemacht! Ja, alle Bomben nicht immun, Digga! Das ist der Lifestyle! Anton, ich muss von dir lernen! Hier, Red! Hey, Digga, Anton ist halt so ein richtiger African Killer! Ja, ich bin der Beste damit mal! Comrade! Oh, Red! Marcel ist abgehauen! Anton ist da, Digga! Wir werden jetzt noch ein bisschen weiter zocken! Wenn ihr mehr Bock habt, dann lasst auf wie Fall ein Like da! Wenn ihr Bock auf Blackhost 2, MW3 und die alten CODs habt, ne? Bio 3 wird auf wie Fall auch gezockt! Es ist einfach richtig nice, dass wir auch so eine WhatsApp-Gruppe haben! Dass wir einfach uns absprechen, wieder zusammen so Gaming-Videos aufnehmen! Das hat uns ja früher immer verbunden! Deshalb, lasst doch mal einen Daumen nach oben da, Leute! Wenn ihr euch freut, dass wir so an die alten Zeiten anknüpfen! Und ja! Ja! Gib ihnen Karte, meine Freunde! Haut rein! Bis zum nächsten Mal! Schau mal! No homo! No homo! Ich hab ihn mit Schroof mit der Headshot gegeben! Hat nichts gebracht! Digga! Ja, Digga! Ja, Digga! Wo bist du, Digga? Digga, ich mach grad Abschusskette! Nein! Super Abschuss! Fuck man, Red! Was? Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ah! Ah! Digga, was war das? Digga, zugeschluckt! Ah! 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 Get raved, Red!